Das ist der Beweis. Ich stehe tatsächlich auf dem Hohen Nauner See. Ich glaube, hier heißt der schon Hohen Nauner See. Die mit dem Hund sind jetzt auf der anderen Seite. Der Eisangler bricht wahrscheinlich auch seine Zelte ab. Also rüber gehen traue ich mich alleine nicht. Dort hinten ist die Brücke und das Flüsschen zum Witzker See und Wassersuppe. Ich werde mal nach Vercesa fahren und dort schöne Bilder machen.